Ganz einfach. Ich habe keine Lust mehr auf diese Schwesternkiste. Jetzt sag nicht, du machst Schluss. Kannst dir gar nicht vorstellen, wie sehr ich mich danach gesehnt habe. Oh. Also ich habe meins ausgeschaltet. Erzähl, wie du mich auf der Landstraße gesehen hast. Was für eine Landstraße? Ich weiß überhaupt nicht, was du meinst. Silvia, Was willst du von mir? bitte bleib bei der Wahrheit. Ihr steht natürlich unter Stress. Vielleicht braucht er ein bisschen frische Luft. Aber als ich vorhin bei ihr war, da hat sie noch gesagt, dass sie mich auf der Landstraße gesehen hat. Was hab ich gesagt? Zum letzten Mal? Wovon sprichst du? Jetzt tu doch nicht so! Sehen Sie? Sie will sich an mir rächen. Dass du dir ausgerechnet mich aussuchst, um dir ein Alibi zu verschaffen. Sie wissen ja, wie wir zueinander stehen. Aber sie ist an mir vorbeigefahren, als ich diese Panne mit meinem Wagen hatte. Unter Mordverdacht zu stehen, heißt einem ungeheuren Druck ausgesetzt zu sein. Herr von Beinbach kann wahrscheinlich nicht mehr klar denken. Du mieses Stück! Stopp doch, sehr bitte, Herr von Beinbach. Reden wir in der Bibliothek weiter. Frau Jones. Nur weil Jana und ich 18 werden, heißt das noch lange nicht, dass wir uns wieder versöhnen müssen. Naja, sie ist deine Schwester. Ja, und daran schuld, dass Andi auf einem Auge nichts mehr sieht. Schon mal drüber nachgedacht. Wie geht's ihm denn? Seitdem er das mit seinem Auge weiß, will er mich erst recht nicht mehr sehen. Also er wird sich schon wieder beruhigen. Und was Jana betrifft, so ist ihr wirklich klar geworden, was sie beinahe verschuldet hätte. Und sie bedauert das Ganze unendlich. Das hätte sie sich früher überlegen müssen. Von mir aus kann sie ihren Geburtstag alleine feiern. Und was, wenn Johannes nochmal anruft? Soll ich ihn dann wieder wegdrücken? Fragt sich bestimmt schon, was los ist. Du bist eine verdammte Lügnerin! Das sagt der Richtige. Ich denke nicht, dass persönliche Aversion uns hier weiterbringt. Entschuldigung, aber bei dieser Frau kann ich nicht anders. Naja, wenn er dich nicht erreicht, wird er bestimmt probieren, bei deiner Mutter anzurufen. Hoffentlich hat er das nicht schon gemacht. Also zur Not kannst du ja zurück zum Schloss fahren. Ich will aber bei dir bleiben. Aber ich glaube, es ist besser, ich rufe ihn an. Hm? Okay. Ich schwöre dir, das hast du nicht umsonst gemacht. Ja, bitte. Johannes? Hallo, mein Schatz. Ich habe vorhin schon versucht, dich zu erreichen. Ja, ich habe eine falsche Taste gedrückt und auf einmal warst du weg. Bist du gut in Paris angekommen? Ja. Und bei euch, alles klar? Ja, ich bin hier in einer kleinen Besprechung. Kann ich dich später zurückrufen? Du, ich will gleich ins Bett gehen. Dann lass uns morgen telefonieren. Gut, dann bis morgen. Bis morgen und arbeite nicht zu viel. Ich vermisse dich. Ich dich auch. Wieso soll ich mir ausgerechnet Frau Jones als Zeugin aussuchen, wenn ich mir nicht absolut sicher wäre, dass sie mich entlastet? Sie werden es uns sicher gleich sagen, Bernd. Mal angenommen, ich bräuchte tatsächlich ein Alibi. Dann würde ich mir das wohl kaum von meiner Todfeindin besorgen. Darf ich Sie daran erinnern, dass Sie kein Alibi haben? Wenn ich mich an dir rächen wollte, hätte ich es längst getan. Gelegenheiten dazu gab's reichlich. Ach ja, welche denn? Verzeihen Sie, deine Scheinehe mit Carla zum Beispiel. Aber was geht mich das Privatleben Ihrer Tochter an? Nichts. Im Interesse der Firma habe ich längst meinen Frieden mit dir gemacht, mein Lieber. Graf Landstein,
Darf ich Sie daran erinnern, dass Frau Jones mich vor einigen Monaten versucht hat, in ihren Schmierblättern als Mörder darzustellen? Erstens war das Ihr Neffe und zweitens, was tut das hier zur Sache? Sie haben uns immer noch nicht erklärt, wo Sie zur Tatzeit waren. Oh Mann! Soll ich dir helfen? Das mache ich selbst. Der kluge Mann baut vor, was? Der blinde Mann wischt nach. So oft wie mir das am Tag passiert, muss ich echt immer Lappen auf Vorrat haben. Oh. Adios, Mexiko. Was? Das ist meine Bewerbung für ein Auslandssemester. Das ist eine Absage. Es gibt Schlimmeres. Ich gehe schon. Ich habe gedacht, bei dem beschissenen Sommer komme ich wenigstens im Winter in die Sonne. Hi, komm rein. Ist Andi da? Sag ihr, ich bin nicht da! Andi, was soll das denn? Findest du nicht, du übertreibst ein bisschen? Nein, ich will sie nicht sehen. Ist mir egal. Dir ist echt nicht zu helfen. Ich brauche eure Hilfe nicht. Tut mir leid. Kann man nichts machen. Sag mal, wollen wir woanders hingehen? Ich meine, bei der miesen Stimmung habe ich eh keinen Bock zu frühstücken. Meinetwegen. Andi. Guten Morgen. Bernd, so früh schon auf den Beinen. Warum willst du mir den Mord an Rasch anhängen? Es stimmt schon. Mit diesem Mord hast du nichts zu tun. Och, die alte Leier. Ich hab Martin und Beatrice nicht umgebracht. Was kann ich dafür, wenn die blöde Nuss sich und meinen Bruder in die Luft sprengt? Ich hatte gehofft, bei dir einmal sowas wie Reue oder Skrupel. Oder wenigstens ein schlechtes Gewissen zu sehen. Aber solche Regungen sind dir ja fremd. Ja, das sind wir uns aber ähnlich. Ich saß damals deinetwegen im Gefängnis. Ich stand unter Mordverdacht, erinnerst du dich? Und du hast nichts unternommen. Weil mir die sonst auf die Spur gekommen wäre. Naja, am Ende ist ja noch mal alles gut gegangen. Martin und Beatrice sind tot. Felix hat seinen Vater verloren. Und dafür wirst du jetzt bezahlen. Ja? Hunger? Nur nach dir. Ist wohl jemand auf der Mailbox. Das ist Carla. Hallo Leonard, Carla hier. Bitte ruf mich sofort zurück. Es geht um Bernd. Er steht unter Mordverdacht. Bis dann, tschüss. Was Wichtiges? Ja, das kann man wohl sagen. Hier, warte mal, kannst du das noch mitnehmen? Na toll. Ich würde echt zu gern mal wissen, wie die einäugigen Piraten damals die Schiffe geentert haben wollen. Wir müssen doch pausenlos an den Kähnen vorbeigeflogen sein. Ein Amerikaner. Du willst dein Turnbuch wegschmeißen. Ist doch egal. Andi! Ja. Kannst du mir mal erklären, wie ich mit einem Auge und einem kaputten Bike von Alaska nach Feuerland fahren soll? Du willst deinen großen Traum einfach so aufgeben, hm? Hast du eine bessere Idee? Ja, lass dir helfen. Du kannst mich ja an die Hand nehmen und als Blindenhund durch Amerika führen. Andi, Nico zum Beispiel will dir helfen und du lässt sie abblitzen. Nico kann mich mal. Sie hat mich wochenlang verarscht. Hast du vergessen, dass der ganze Stress erst angefangen hat, weil du Jana wegen Nico verlassen hast? Was willst du überhaupt? Du und Jana, ihr wart doch von Anfang an dagegen, dass Nico und ich zusammen sind. Andi, du liebst Nico. Das sieht, pardon, tut mir leid, ein Blinder. Und Nico liebt dich. Ja, du hast recht. Na und? Trotzdem, es ist vorbei. Jana wird immer zwischen uns stehen. Und deswegen, bitte Robin, spar dir deine blöden Sprüche, ja? Was soll ich denn machen? Er liebt mich einfach nicht mehr. Das glaube ich nicht. Das ist doch auch klar. So viele Chancen, wie ich Jana gegeben habe. Logisch, dass er da keinen Bock mehr drauf hat. Ich hätte das Gleiche getan. Ich meine, sie ist deine Schwester. Na toll.
Mit Andi ist es aus und Jana, ach, die will ich gar nicht mehr sehen. Für mich ist die Sache sonnenklar. Andi blockt nur, weil er wehleidig ist wie alle Männer. Ja, das mit seinem Auge, das ist wirklich... Ja. Es fällt ihm schwer, sich schwach vor uns zu zeigen. Und am meisten natürlich vor dir. Du meinst also, bevor er zugibt, dass er sich mies fühlt, da... Verkriecht er sich. Er würde sich Andi die Zunge abbeißen, als zuzugeben, dass er dich braucht. Das heißt trotzdem nicht, dass er noch an unsere Beziehung glaubt. Nico, ich sehe Andi jeden Tag. Und wenn dich einer liebt, dann ist das er. Das würde er nur nie sagen, weil er sich momentan ziemlich unsicher fühlt. Du meinst also, wenn das mit seinem Auge nicht wäre, dann hätte unsere Beziehung noch eine Chance? Auf jeden Fall. Dad, bitte rauch nicht so viel, das ist nicht gut. Ich bin kein Mörder. Glaubt mir das, ja? Ja, natürlich. Ja, das ist klar. Aber mein Vater, der vertraut Sylvia Jones und Tanja leider mehr als dir. Gegen diese beiden Intrigantinnen habe ich doch keine Chance. Oh, wieso tut Frau Jones so etwas? Maus, du kennst sie doch. Ich könnte sie... Solange die Polizei keinen Verdacht gegen dich hat, passiert auch nichts. Wie sollten die denn auf dich kommen? Wenn dein Vater dem Kommissar etwas von Tanjas Anschuldigungen erzählt, dann ist... Diese Schlampe! Ich werde gleich noch mal mit ihm reden. Meinst du, das bringt was? Ja, du hast zwar kein Alibi, bist aber trotzdem unschuldig. Und das werde ich ihm noch mal klar machen. Danke. Denkst du, wir könnten irgendwas für Bernd tun? Also ich nicht. Ich weiß nicht, wo er an diesem Tag war. Ja, ich auch nicht. Dann bleiben wir also hier? Mhm. Leonard ist Arzt, er weiß bestimmt, was ich tun kann. Nico, was gibt's? Leonard, hi. Du, ich muss dich unbedingt was fragen. Kann ich kurz vorbeikommen? Geht das nicht später? Es ist wirklich super wichtig. Ich bin auf einem Ärztekongress in Berlin. Na toll. Dazu, es geht um Andys Auge. Ich dachte, du könntest dir das vielleicht mal anschauen. Ja, schon klar, nur der Kongress hat gerade erst angefangen. So ein Mist. Aber was die Untersuchung angeht, es gibt eine Spezialklinik in den USA. Und die könnten sein Auge wieder hinkriegen? Naja, auf jeden Fall stehen die Chancen nicht schlecht. Ja, das wäre doch super geil. Ja, sobald ich wieder da bin, können wir gerne in Ruhe über alles reden. Nur eins kann ich dir jetzt schon sagen, die OP wird nicht ganz billig. Ach, das ist total egal. Leonard, danke, du hast mir wirklich weitergeholfen. Okay, bis dann, ciao. Mittlerweile belügen wir schon die ganze Familie. Haben wir denn eine Wahl? Zeit mit dir zu verbringen, würde ich die ganze Welt belügen. Und wie geht's weiter mit uns? Lass uns doch darüber sprechen, wenn wir wieder zurück sind, ja? Na, endlich. Hast du mich etwa vermisst? Ich war nur 2 Stunden weg. Und wo, wenn ich fragen darf? Ich habe mir zur Feier des Tages eine Wellnessbehandlung gegönnt. Michas Hände sind zauberhaft. Ich hoffe, du siehst mir nach, dass ich mich mit dir nicht über die Qualitäten deines Masseurs unterhalten möchte. Worüber dann? Weinbach. Gibt's schon was Neues? Eigentlich verhält er sich wie immer. Impulsiv und berechenbar. Und was heißt das konkret? Er hat vorhin bei der Jones im Büro rumgetobt. Jemand sollte ihm mal Manieren beibringen. Auch im Gefängnis gibt es lauter nette Burschen. Die möchten das bestimmt gerne in die Hand nehmen. Schön. Aber wann? Bald. Die Jones weigert sich, sein Alibi zu bestätigen. Na, sieh mal einer an. Wie hast du das denn hingekriegt? Ach, das war nicht schwierig. Ich habe mir einfach Sylvias Hass zunutze gemacht. Dann hat sie also funktioniert, wie du dir es dachtest. Ja, mit Ansage. Kompliment. Dann dürfte mein Vater seinen Verdacht gegen mich auch bald fallen lassen. Mhm. Wenn du deinen Teil unseres kleinen Planes erledigt hast. Du wolltest doch telefonieren, oder? Aber sicher. Ich kenne doch meine Pflichten als gesetzestreuer Bürger.
Du glaubst also Sylvia Jones und Tanja von Anstetten mehr als Bernd? Es spricht in der Tat einiges gegen ihn, Carla. Weil Frau Jones lügt. Vorsicht, Vorsicht, Carla. Sie und Ansgars Freundin wollen Bernd loswerden. Wie kommst du darauf? Die beiden würden für ihre Karriere alles tun. Ich versuche nur, die Situation so objektiv wie möglich zu betrachten. Weil Ansgar dein Sohn ist. Ja, Carla, Ansgar ist mein Sohn. Aber Bernd hat sich immer loyal verhalten. Nein, Schluss jetzt. Ich werde die Polizei einschalten. Es ist sowieso deren Aufgabe, die Sache aufzuklären. Bernd wird des Mordes beschuldigt. Eben deswegen, Carla. Du kannst es also mit deinem Gewissen vereinbaren, wenn ein Unschuldiger für diesen Mord verurteilt wird? Ja, bitte. Oh, ich komme später wieder. Bleib ruhig, wir sind sowieso gerade fertig. Gib mir etwas Zeit, Carla. Ich werde darüber nachdenken. Bitte sag Bescheid, bevor du was unternimmst. Versprochen. Danke. Nico! Ich brauche deine Hilfe. Ja, natürlich. Was kann ich denn für meine kleine Gräfin tun? Es geht um Andi. Leonard. Leonard? Leonard! Das ist nicht witzig. Leonard! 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 Überraschung. Hey. Ich hab gedacht, du wärst weg. Quatsch, wie kommst du denn darauf? Du würdest mir das Geld wirklich leihen? Also Leonard ist überzeugt, dass diese Operation Andi wirklich helfen könnte? Ja, sein Auge wäre dann wieder in Ordnung. Ja, wenn Leonard das meint. Er hat sicherlich gründlich recherchiert, dann machen wir das so. Danke. Das tue ich gern, Nico. Und das Geld, das zahle ich dir auf jeden Fall zurück. Klar. Und jetzt noch mal zu diesem Geschäftsmann. Weiß man denn schon, wer den ermordet hat? Ach, das ist alles sowas von kompliziert, Nico. Schade, dass Cecile nicht da ist. Was hat denn Cecile damit zu tun? Nichts, gar nichts, aber ich bräuchte Ihren Rat in einer sehr dringenden Angelegenheit. Wieso fragst du sie dann nicht einfach? Sie ist bei ihrer Mutter in Paris. Oh, schon mal was von Telefon gehört? Du, sie soll sich erholen, da will ich sie nicht auch noch mit meinen Problemen belasten. Vielleicht kann ich dir ja helfen. Oh, das ist lieb. Aber du, kümmere dich erst mal um deinen Andi. Ich werde mein Bestes versuchen. Am Anfang dachte ich wirklich, du wärst gefahren. Ich würde dich doch nicht allein lassen. Ja, aber du warst nicht da. Ich war spazieren. Ich musste meinen Kopf ein bisschen frei kriegen. Und? Ist er wieder frei? Nicht so ganz. Mir fällt's doch auch nicht leicht, Johannes was vorzumachen. Lügen und Geheimnisse. Das ist der Preis, den wir dafür bezahlen, dass wir hier zusammen sind. Bereust du's? Nein, ich bereue gar nichts. Keine Sekunde. Im Gegenteil, ich würde es jederzeit wieder tun. Ich auch. Das hier, Kimi. Na dann, zeig, was du drauf hast. Bist du startklar? Immer. Auf jetzt.
Ich habe einen Freund. Ein guter? Sozusagen mein Bester und ich habe ein Problem, ich stehe auf seine Freundin. Nicht auf seine Schwester? Würde ich auf die Schwester stehen, hätte ich nicht das Problem, das wir haben. Wenn er und sie und ich uns sehen, kommt sie in den Raum, wird mir schwindelig. Sag ich, sie will nichts von mir, dann schwindelig, ich will sie... Wie geil ist das denn, der rappende Bauarbeiter? Immer noch besser als der sprücheklopfende Student. Nee, so war das doch gar nicht gemeint. Manchmal wäre es echt besser, du würdest deine Sprüche direkt im Klo runterspülen. Ich wollte einfach nur sagen, dass es gut war. Ehrlich, Andi, es ist auch tausendmal besser, als oben in der WG auf dem Sofa rumzuhängen. Sagte der Sozialarbeiter Robin Brandner. Aber er hat recht. Komm noch mal. So kommst du wenigstens auf andere Gedanken. Was für Gedanken? Naja, Nico und so. Danke für eure Ratschläge. Hallo Bernd, Carla hier. Schade, dass ich dich nicht erreichen kann. Ich habe mit meinem Vater gesprochen. Und der hat... Vanessa, jetzt sei doch nicht so eine Klette. Da bist du ja. Ich habe dich überall gesucht. Ja, ich muss ein paar Dinge erledigen, falls der Fall der Fälle eintritt. Was heißt das? Dad will fliehen. Unsinn, ich flieg nach Brasilien. Dann machst du doch schon längst keine Geschäfte mehr. Na und? Ich wollte nur meinen alten Freund Ronny Bix Hallo sagen. Der ist doch schon längst wieder in England. Im Knast. Oh, Carla sagt Dad, bitte, er soll das lassen. So gerät er erst recht unter Mordverdacht. Naja, wie auch immer. Südamerika ist doch immer noch besser als Gefängnis. Ich habe mit meinem Vater gesprochen. Er hat mir versprochen, er wird mir auf jeden Fall Bescheid sagen, bevor er die Polizei ruft. Wenn er dich für einen Mörder hält, dann hätte er schon gestern dort angerufen. Naja, vielleicht hast du ja recht. Ach, Dad, ich bin so froh. Ja, Maus, dann sag schon mal Frau Kepler Bescheid, dass sie meinen Koffer wieder auspacken kann. Ich brauche meine Energie jetzt für wichtigere Aufgaben. Du bist ja schon wieder ganz der Alte. Herein. So für Sie. Besuch? Guten Tag. Guten Tag. Herr von Weinbach, Hartstadt? Ja, was kann ich für Sie tun? Jäger, Kripo Düsseldorf. Ich habe da ein paar Fragen an Sie. Hi. Hi. Ist Andi da? Ich glaube oben. Hey, Nico. Er will dich doch nicht sehen. Und eine Laune hat der... Ja, aber ich habe das Gegenmittel dafür. Und das wäre? Er kann sein Auge in Amerika operieren lassen. In Amerika. Und wie soll er das bezahlen? Kein Problem, mein Dad zahlt die OP. Mann, das ist ja klasse. Ja, vielleicht bringt euch das ja wieder zusammen. Ja, wollen wir hoffen. Das hast du dir ja schön ausgedacht. Wenn es Probleme gibt, werden sie einfach mit Geld gelöst. Ich bin aber nicht käuflich. Da bin ich lieber blind. Und so geht es weiter. Nimmt er unser Angebot an? Er glaubt, ich will mir unsere Versöhnung erkaufen. Wie bitte? Dass ich ihn sehen soll. Nico, du, das wird schon wieder. Interessant. Stimmt was nicht? Laut Ihrem Terminkalender hatten Sie zur Tatzeit ein Treffen mit Donald Rush.